Pass auf, da ist der Teleporter, gell? Such ich gar nicht. Such ich nicht. Einen brauch ich noch. Ein Netz, das mich glücklich macht. Oh Gott, der macht mich glücklich. Der geht leer immer. Ja gut, Schluss damit. Pass auf, da bin ich schon mal rumgelaufen, gell? Scheiße. Das letzte Netz werd ich nimmer finden. Ja, mein Glück. Ja, ein bissel Sumpfkraut, gell? Für den Sumpfkrautstängel. Letzter Hütte, also die da. Mann, die waren wir schon, oder? Du, was sagst denn? Hat der Netz auf Lager? Nicht, oder? Das mein ich, gönnen wir nicht. Was machst du hier? Ich suche Lester. Wo ist er? Gute Frage. Wir wollten uns hier treffen und über alte Zeiten plaudern. Ich mache mir Sorgen. Er ist spät dran. Viel zu spät. Hier sieht es irgendwie nach einem Kampf aus. Ja, Lester war nie besonders ordentlich, aber das hier sieht tatsächlich nach einem Kampf aus. Er könnte entführt worden sein. Oder ermordet. Ermordet? Ja, wie Ikarius. Ikarius ist tot? So tot, wie man mit einem Messer in der Brust sein kann. Warum sollte jemand Ikarius ermorden? Und Lester? Ich glaube, wegen dem alten Tempel, nach dem die beiden im Archiv der Silberseeburg geforscht haben. Warum sollte jemand Ikarius und Lester wegen eines alten Tempels ermorden? Das ergibt doch keinen Sinn. Lord Hagen hat seine Spione auf die Suche nach dem Tempel geschickt, weil es dort einen göttlichen Amboss geben soll. Hagen? Dann ist es ernst. Wir sollten keine Zeit verschwenden und uns nach Lester umsehen. Wenn Lester noch lebt, hat er vielleicht eine Spur gelegt. Kleidung, Knöpfe, Brotkrumen. Sumpfkraut. Sumpfkraut? Sumpfkraut. Lester hat immer Sumpfkraut dabei. Ich werde deine Hilfe brauchen. Ich höre. Ich werde einen Zauber wirken. Wenn Lester auf die Idee gekommen ist, eine Spur aus Sumpfkraut für mich zu legen, wird mein Zauber seine Spur offenbaren. Du kannst ihr dann folgen und Lester befreien. Ich? Kommst du nicht mit? Nein, das geht leider nicht. Ich muss in der Nähe der Sumpfkrautfelder bleiben und mich auf ihre Essenz konzentrieren. Sonst schlägt der Zauber fehl. Gut, dann gehe ich alleine. Lesters Schicksal liegt in deinen Händen. Möge Innos mit dir sein. Nein, Mann, ich geh allein. Ja, pass auf. Er zaubert da rum, gell? Mit seinem faulen Zauber. Und ich such nach Lester, gell? Pass auf, Sumpfkraut. Das ist ja nicht so hinten schön. Nee, gut. Eine Fata Morgana. Leuchtendes Sumpfkraut. Vielleicht finde ich auf dem Weg nur ein Ding. Ein Netz. Ja gut, schön. Idioten sicher. So, wie schaut's aus? Da der Lester? Zum Kloster. Zu den Klippen. So, da hammer ein Melee-Artefakt, natürlich. So, wo san die Klippen schun? Eine Weltreise. Und davon dürfte dann eine Höhle sei. Oh, was hammer da schun? Wart amal, gibt denn da noch? Snapperkraut, natürlich. Hey, schau di so. Majestätisch. Pass auf, da war die Brücke. Ich glaub, da geht's dann weiter zum Kloster. Und da hätt ma die Höhle, gell? Mal schauen, ob er daheim is. Ja, was hammer da? Orks. Hey, jeder, wa? Tot umgehaut. Herzinfarkt. Etwas Gold, gell? Ich Mensch, du Ork. Der Schattenhäuptling. Was hammer da? Snapper, oh Gott. Ja, was san das? Vier Stück? Kann e bissel happig werden. Wart amal. Die Snapper. Da hab ich doch noch, wart amal. Heiltrank. Elixier des Berserkers. Freunde, angetreten. Drauf is durch. Da war der erste. Der zweite folgt gleich. Außer sie fressen mich davor schon zusammen. Pass auf, eine Bandage. Oder zwei. Der Reißzahn des Snappers. Kann ich sie behalten. Du, wart amal. Ein Kisterl. Aber wie schaut's aus? Der will mitgrillen. Hier, da. Bescheuerte Schamane. Der Ring des Mystikers, schon wieder. Und eine Sau am Spieß. Schnauze. Ja, mir san japanisch. Do versteht en koaner. Ein Jagdpfeil. Nachtaugenelixier, eine Fackel, die ich net brauch. Und Sumpfschoten. Für den Sumpfschotensoldat. Die Rune der Raserei. Damit kann ich rasen und toben. So, da hätt ma noch eine Goldader. Die Armschienen des Asketen. Lester, Baby. Mein Gott, wo is denn der? So, wie schaut do aus? Eine tote Sau, oh Gott, schön. Schädel abgeschnitten. Aber hallo, das ist eine Begrüßung. In den Arsch, da is er. Und jetzt geht's emol da um und emol da hinten. Scheiße, wohin? Die Map sagt. Scheiße, was sagt die? Pass auf, schau mol da noch. Also, wart emol. Da, mein, waren ma schon. Hab ich schon gewunnert, gell? Mein, es is ja alles linear gehalten. Da kommt nirgends zwoamol vorbei. Da, mein Gold. Ah, Ork, angetreten. Den gleichen Weg. Wart emol. Schwarze Magie da. Die schwarze Magie zirkt bei mir net, gell? Snapper, Schnauze. Was ist da los? Volksaufstand. Um den da. Für mehr Power. Oh. Ja, Mann, was ist jetzt? Zumindest keine Heilung, gell? Deckung, Buam. Jeder schlung mich. Diese Deppen. Jetzt aber. Taxenbruche. Pass uff, räume mer mol up. Do hammer en Saukopf, gell? Ein Thron. Eine Belohnung wart mer lieber. Schnauze! Ein Blödsinn. Do hätt mer eine Stachelkeule der Silbersee-Orks. Das Blöde is, meistens is nix wert. Pass uff. Mensch, stirb! So, mol. Alles gut erschossen. Elixier der Stärke. Und ein Heiltrank. Ja, Mann, soll denn das sei? Eine Bushaltestelle. Do hammer so en Altar, gell, von Beliar. Aber weit und breit kein Lester, gell? Hey, was hammer do für eine Puffbeleuchtung? Mensch. Der will mir den Scheitel ziehen. So, was is jetzt vorher? Mingen die. Schon, oder? Geht schon. Ein Götzenwächter, oh. Wobei, so guter Wächter war gar nicht. Also uff sei Taschengeld, das knüpfen wir ihm ab. Der Oberschamane. Ja, da oben hammer gleich. Das is der Oberdepp. Ober da. Hoppala. Und? Oh, jeder, ha? Der schluckt ein bissel. Eisenbalg-Elixier. Und der Lurker-Talisman. Ich töte! Nein! Umfallen! Umfallen is ein neuer Trend. Pass auf, was hammer da unten? Nicht der Lester, nicht, oder?